Sehr gut, Bado! Super. Gut gemacht. Sehr gut, Bado. Du musst sie ordentlich greifen. Pack sie. Wow, Bado. Jetzt kannst du dich auch mit männlichen Ringkämpfern anlegen. Nisha, wart nur ab. Ich werde alle schlagen. Nisha, weißt du, Frauen sind genauso gut wie Männer. Frauen können mit ihrer Kraft und ihrem Willen Berge versetzen. Ich arbeite so hart daran, dass mein Plan aufgeht. Ich habe schlaflose Nächte, weil ich unsere Familie zur besten im ganzen Dorf machen will. Und du hast meinen ganzen Plan ruiniert. Und wer ist schuld daran? Sag schon, sag schon. Wer ist schuld an der Sache? Sag es mir. Los! Kamla, glaub mir bitte. Ich habe ganz genau das getan, worum du mich gebeten hast. Ich habe mein Handy benutzt, um Nishas Foto an die Nummer zu schicken. An die Nummer, die du mir gegeben hast, Kamla. Ich sag die Wahrheit. Ich habe keinen Fehler gemacht. Kamla, sieh doch mal. Ich kenne dieses Foto hier. Jetzt zieh dir mal das Foto an und sag mir, ob du es wirklich an den Kontakt von Sangram geschickt hast. Ja, Kamla, ich hab das Foto. Hey, Pinky? Was machst du da, hä? Nichts weiter. Ich schreibe nur meiner Mama. Konzentrier dich, Bado. Mom, geht's dir jetzt schon besser? Malati, was ist mit Raghu? Ihm macht das Wetter zu schaffen. Nichts Schlimmes. Er hat sich erkältet. Ich habe ihm Medikamente gegeben. Super gemacht, Bado! Hey, klasse, wow, bravo! Wow, weiter so! Bado, Bado! Ist das nicht super? Frauen sind so stark, dass sie Berge versetzen können. Verschwindet! Oh. Ja! Sehr gut, Kumal! Weiter so, Kumal! Sehr gut! Kailash? Darf ich was sagen? Malati, wie oft muss ich dir denn noch sagen, dass du nicht fragen musst, ob du etwas sagen darfst? Du darfst mich alles fragen. Was gibt es? Kailash, ich wollte sagen, dass immer wenn Laka und Rana eine Medaille gewonnen haben, haben wir ihre Siege mit einer großen Party gefeiert. Stimmt doch, oder? Ich habe eine Idee. Bado hat wieder mit dem Ringen angefangen. Können wir eine Party machen, um das zu feiern? Nur eine kleine. Red keinen Quatsch, Malati.
Du hast in dieser Familie und in diesem Haus das gleiche Recht wie alle. Dafür brauchst du doch nicht meine Erlaubnis. Mach eine Party. Keine kleine. Veranstalte ruhig. Eine große Party. Und gib so viel Geld aus, wie du willst. Okay? Danke, Kailash. Hallo, Kailash. Guten Tag. Wo ist Raghuveer? Er ist etwas angeschlagen. Er ruht sich aus. Kann ich helfen? Naja, also Lakas und Ranas Qualifikationskampf wurde ja für morgen festgelegt. Was meinen Sie denn damit? Wurde der Kampf abgesagt? Nein, er wurde nicht abgesagt. Er musste auf den heutigen Tag verlegt werden. Auf genau jetzt. Was? Was? Der Kampf soll jetzt stattfinden, aber Lucky ist nicht vorbereitet. Warum haben Sie den Kampf denn auf heute verlegt? Wegen behördlichen Angelegenheiten müssen wir den Bericht der Qualifikationsrunde noch heute abgeben. Wir müssen den Qualifikationskampf also jetzt und hier austragen. Gut, ich verstehe. Wo ist der Ringkämpfer, gegen den ich antreten soll? Wie wollen Sie mit dem Kampf anfangen, wenn der Ringkämpfer nicht da ist? Wo ist er denn? Er ist Ringkämpfer auf nationalem Niveau. Laka und Rana müssen beide gegen ihn antreten. Gut. Aber Sie hätten uns vorher informieren sollen, damit wir uns hätten vorbereiten können. Macht euch keine Sorgen. Wenn ihr nicht bereit seid zu kämpfen, dann können wir den Kampf auch absagen. Also. Ringen auf nationalem Niveau ist kein Kinderspiel. Ich bin beeindruckt. Du hast den Mut, uns in unserem Ring herauszufordern. Die Sache ist die, Respekt kann man nicht einfordern. Den muss man sich verdienen. Wenn man gewinnt, respektieren einen die Leute. Aber wenn du es nicht drauf hast, dann hör auf, Unsinn zu reden. Und nimm die Niederlage hin. Und nur damit ihr es wisst, Amateurringkämpfer wie ihr haben überhaupt keine Chance gegen mich. Und aus diesem Grund akzeptiert die Niederlage und haut ab. Hör zu, du Großmaul. Du musst uns wirklich nicht belehren. Du scheinst ja ziemlich überzeugt von dir. Ich trete sofort gegen dich an. Hier deine Brille. Sie war ganz schmutzig. Na gut. Es wird großen Spaß machen, dich in diesem Ring zu schlagen. Du wirst schon sehen. Pinky, Liebes. Wie hast du Ranas Foto auf das Kissen gekriegt? Das war ich nicht. Erinnerst du dich an Chandu? Rana hat das damals in Chandus Laden für mich machen lassen. Wenn du etwas Individuelles willst, musst du nur morgens eine Bestellung aufgeben. Dann ist alles bis abends fertig. Pinky, Liebes. Koste es, was es wolle. Wir müssen dafür sorgen, dass die Party für Bado ein Reinfall wird. Weißt du was? Lass Chandu Bados Foto auf T-Shirts drucken. Sorg dafür, dass es Herren-T-Shirts sind. Und sorg dafür, dass der folgende Satz draufsteht. Vorsicht vor der Ringkämpferin Bado.
Geh und erledige das schnell, damit wir die T-Shirts an die Dorfbewohner verteilen können. Wir werden sie bitten, dass sie die T-Shirts zur Party anziehen sollen. Dann wird Bardot zu einer Witzfigur. Ich lasse nicht zu, dass du die Party für Bardot ruinierst. Wart nur ab. Ich werde deinen Plan ruinieren. Mein erster Zug hat wunderbar nach Plan funktioniert. Und jetzt ist es Zeit für den nächsten Zug. Was meinst du, Kamla? Ich meine Folgendes. Wir müssen jetzt nur noch herausfinden, wie viele Frauen die Nase voll haben von ihren Ehemännern. Kamla, fast jede Frau hat ihren Mann satt. Sieh dir zum Beispiel Sita und Gita an. Ihre Schwiegertöchter haben ihre Ehemänner sowas von satt. Ihre Ehemänner trinken jeden einzelnen Tag und dann machen sie zu Hause eine Szene. Super. Diese Chance müssen wir zu unserem Vorteil nutzen, um Bardot zu demütigen. Dann steckt sie in Schwierigkeiten. Na gut. Dann kämpfe ich zuerst gegen den ehemaligen Ironman Laka Singh Alawat. Ich verspreche dir eins. Du wirst diesen Kampf in Erinnerung behalten. Verstanden? Randip? Laka, du? Laka, bitte. Geh und zieh dich für den Ringkampf um. Na los, geh schon. Los. Warte, wo willst du hin? Komm mit. Aber... Warum siehst du denn darüber? Sieh gefälligst mich an, ich bin hier. Was ist los, Kamla? Du bist mit deinem heutigen Training fertig. Geh rein und kümmere dich um den Haushalt. Hol die Matratzen und Decken aus allen Zimmern und leg sie auf die Liege da. Lass sie etwas in der Sonne liegen, damit sie auslüften können. Dann nimmst du einen dicken Stock und schlägst den Staub aus den Decken raus. Mach sie ordentlich sauber, hast du gehört? Aber Kamla, Luckys Qualifikationskampf findet gerade statt. Ich will ihn mir ansehen. Warum willst du ihn denn sehen? Er ist doch derjenige, der kämpft. Er soll sich auf seinen Kampf konzentrieren. Er muss ringen, nicht du, Bardot. Ich weiß, dass ich nicht ringen muss, Kamla, aber ich will dabei sein, damit ich ihn motivieren kann. Ach, wirklich? Deine Unterstützung wird ihm nichts bringen. Es sind genug Leute da, die ihn anfeuern werden. Hast du mich verstanden? Geh und erledige das, was ich dir aufgetragen habe. Na los. Eine Sache noch. Mach die Hausarbeit nicht in diesem Trainingsanzug. Geh rein und zieh deine traditionelle Kleidung an. Vergiss nicht, dass du eine Frau bist. In Ordnung, Kamla. Geh jetzt. Wie mache ich Kamla nur klar, dass ich jetzt bei Lucky sein muss? Das ist wichtig für ihn. Hier geht es um mehr als nur einen Kampf. Das ist der erste Schritt zur Erfüllung von Luckys und Dragovirs Traum.
Da dies eine Qualifikationsrunde ist, zählt hier nicht Sieg oder Niederlage. Stattdessen werden Punkte für die jeweilige Technik der Ringkämpfer vergeben. Wir beurteilen die Technik eines Ringkämpfers, um zu bestimmen, ob er gut genug ist, um auf nationaler Ebene anzutreten. Also, beginnen wir mit dem Kampf. Was ist los, Randib? Du scheinst ziemlich besorgt. Nein, ich bin nicht besorgt. Keine Sorge. Laka wird sicherlich den Kampf gewinnen. Ich habe absolutes Vertrauen in ihn. Ja, ja. Warum muss ich jetzt die ganze Hausarbeit machen? Das ist so ein wichtiger Bado. Kampf für... Bado, ich habe alle Decken nach draußen in den Hof gebracht, aber ich habe die Decken aus Jattas Zimmer vergessen. Kannst du die bitte holen? Oh, Papai, warum hast du alles allein gemacht? Hättest du mich gefragt, hätte ich mich um alles gekümmert. Mach dir keine Sorgen wegen der Decken in Jattas Zimmer. Ich mach das. Sag Bescheid, wenn noch etwas zu erledigen ist. Wofür bin ich denn sonst da? Bado, was ist los? Warum bist du denn so wütend? Darf ich nicht mal wütend sein? Geh zur Seite. Ich habe viel zu tun. Laka macht ein paar echt tolle Züge und schützt gleichzeitig seine Schulter. Gott, bitte sorg dafür, dass Laka seine Verletzung bis zum Schluss schont und es schafft, den Kampf mit nur einem Arm zu gewinnen. Gut gemacht. Gut gemacht, Laka. Hallo? Ja, bitte. Chandu, hat Pinky Alawat Sie angerufen, um ein paar individuelle T-Shirts zu bestellen? Ja, sie hat mich gebeten, Herren-T-Shirts zu bedrucken. Ja, aber sie hat Ihnen aus Versehen falsche Informationen geliefert. Wir wollen keine Herren-T-Shirts. Wir wollen welche für Frauen. Ich schicke Ihnen schnell ein neues Foto von Komal Singh Alawat zu. Sorgen Sie dafür, dass das Bild auf allen T-Shirts ist. Außerdem soll Folgendes draufstehen. Ich werde alle schlagen. Das schicke ich Ihnen auch. Okay? Okay. Ich tue, was Sie sagen. Okay, bis dann. Wunderbar. Siehst du, Pinky, wir haben jetzt einen Volltreffer. Lass uns lieber gehen. Komm mit. Du hast recht, Kamla. Was machst du hier? Kailash. Gegen wen kämpft Laka da? Raghu, das ist Balwinder. Ein Ringkämpfer auf nationalem Niveau. Das ist ein Qualifikationskampf.
Wenn Laka Balwinder schlägt, nimmt er an der nationalen Meisterschaft teil. Danach muss Rana noch gegen ihn kämpfen. Der Qualifikationskampf sollte morgen stattfinden. Der Beamte vom Sportausschuss meinte, dass der Kampf aus irgendwelchen Gründen heute stattfinden muss. Egal. Genießen wir den Kampf. Laka schlägt sich ziemlich gut. Warum muss ich die Hausarbeit machen? Mussten die Decken unbedingt heute entstaubt werden? Lucky hat gerade so einen wichtigen Kampf. Komal! Was machst du denn hier? Gehen wir raus. Lucky schlägt sich unglaublich gut in dem Kampf. Ruhe! Wag es ja nicht, mich neidisch zu machen. Ich verpasse so einen wichtigen Kampf von Lucky. Ich muss so viel erledigen. Komm, trag die Decken raus. Komal, das sind ganz schön viele Decken. Lass mich eine starke Person rufen, die uns damit hilft. Hey, Ramesh, komm her. Bitte hilf uns, diese Decken rauszutragen. Worauf wartest du denn? Oh mein Gott, warum sind diese Decken so schwer? Wenn du das nicht kannst, dann mache ich es eben selbst. Komal, wir machen es schon. Beruhige dich. Oh Mann. Bringt sie raus. Habe ich dir nicht gesagt, dass ich dich in deinem Ring schlagen werde? Oh Gott. Was, wenn Dad herausfindet, dass ich mich noch nicht ganz von der Schulterverletzung erholt habe? Hierher. Jetzt verschwindet endlich. Oh Shiva, dieser Kampf ist ziemlich wichtig für Lucky. Ich bitte dich, hilf ihm dabei, den Kampf zu gewinnen. Komal, hier ist der dicke Stock. Mir wurde aufgetragen, dass ich dich im Auge behalten soll. Kamla hat mich gebeten, auf dich aufzupassen, damit du die Decken ordentlich abstaubst. Bapai, hör sofort auf, so einen Unsinn zu reden, sonst hau ich dich noch um. Ich schlage meine Gegner und ich mache das Gleiche auch mit dir. Ich kann den Kampf von hier aus nicht sehen. Ich wünschte, ich könnte Lucky beim Kämpfen zusehen. Gut gemacht! Sehr gut. Weiter so. Ich habe gehört, ein Unglück kommt selten allein. Aber
Ich hätte nicht gedacht, dass es in Form eines Stocks kommt. Ohne den Turban werden alle sehen, dass ich TG bin. Ich stecke echt in großen Schwierigkeiten. Wie komme ich da nur raus? Was mache ich denn jetzt? Hey, Jatta! TG? Wo ist er? Hey, lass sie! Verschwende nicht deine Zeit mit ihnen. Die werden sich nie ändern. Hey, ihr! Warum versucht ihr Schande über eure Familien zu bringen? Eine sehr weise Person hat einmal gesagt, dass man Worten auch Taten folgen lassen soll. Heute Morgen haben diese Jungs euch doch geärgert und ihr beide habt euch von Bardot inspiriert gefühlt und ihr habt ihnen eine Lektion erteilt. Und was ist passiert? Sie haben euch eure Dupatas runtergezogen und ihr seid einfach still geblieben. Ihr habt sie ignoriert. Aber seht doch. Seht euch Bardot an. Hat sie jemals eine Niederlage akzeptiert oder ist vor einem Problem davongelaufen? Seht, wie hart sie arbeitet. Mrs. Alawat, Sie haben absolut recht. Wir sollten etwas von Bardot lernen. Sie sagt immer, dass wir vor niemandem Angst haben sollen. Bardot sagt aber auch noch etwas anderes. Ich werde alle schlagen. Mrs. Alawat, wir wissen, was zu tun ist. Kamla. Ich muss schon sagen, dass das ein sehr, sehr schlauer Zug von dir war. Bardot gerät jetzt in große Schwierigkeiten. Pinky, jetzt wird es Zeit für meinen nächsten Schachzug. Dafür musst du mit Bardot weggehen. Bardot? Das reicht jetzt. Du hast die Decken genug abgestaubt. Komm mit mir. Wir müssen etwas wirklich Wichtiges erledigen. Ich kann jetzt nicht gehen. Luckys Kampf läuft gerade noch. Was ist schon dabei, Bardot? Lucky wird noch häufig ringen. Du kannst ihm dann zusehen. Jetzt ist meine Angelegenheit wichtiger als Luckys Kampf. Also schnell, gehen wir. Beeil dich. Pinky, du bist unglaublich. Hallo. Sind Sita und Gita nicht zu Hause? Sie sind etwas erledigen gegangen. Oh, Bardot? Weißt du, die beiden sind in diesem Haus ziemlich unglücklich. Meinst du nicht, dass wir ihnen helfen sollten? Bitte, tu etwas. Ich denke, niemand ist gerade so unglücklich wie ich. Egal, sag, was los ist. Sie haben ein großes Problem. Hör mal, die beiden haben ihre Ehemänner so satt, Bardot. Ihre Ehemänner betrinken sich jeden Tag und machen dann zu Hause Theater. Ihre Männer machen ihnen viele Probleme. Sie haben einfach keine Ruhe. Bitte, sag ihnen doch, was sie in einer solchen Situation sinnvollerweise tun sollen. Meiner Meinung nach sollten sie einfach verlassen. Was? Wir sollen wirklich unsere Männer verlassen? Dieser Kampf ist der erste Schritt, um meinen und Luckys Traum zu erfüllen. Gott, bitte hilf Laka, diesen Qualifikationskampf zu gewinnen. Das meinte ich nicht so. Bardot,
Merkst du überhaupt, was du da sagst? Du solltest... Warum sagst du ihnen nicht, dass sie stark sein sollen? Das würde ihnen helfen. Ja, ihr müsst Mut aufbringen und etwas tun. Wir Frauen müssen stark bleiben und für unsere Rechte kämpfen. Bringt den Mut auf, um eurer Schwiegermutter zu sagen, dass ihr die Hausarbeit nach dem Ringkampf erledigt. Gut, das passt. Und der Kampf zwischen Laka Singh und Balwinder Singh ist beendet. Bado, vergiss doch das Ringen. Und hilf ihnen mit ihren Problemen. Hm? Ja, wir sollten keine Angst haben und tun, was wir wollen. Ihr solltet gegen das Unrecht ankämpfen. Bado, was sagst du immer im Ring? Im Ring? Ja, du... Da sage ich immer, ich werde alle schlagen. Ja! Kämpft für eure Rechte. Habt keine Angst, für euch selbst einzustehen. Hallo, guten Tag. Hallo, Sita, Gita. Hallo. Grüß euch. Sagt mir, was führt euch her? Wir feiern heute Abend eine Party. Also bin ich hier, um euch einzuladen. Bitte kommt vorbei. Bado, gehen wir wieder. Gehen wir und sehen uns Luckys und Ranas Kämpfe an. Gehen wir. Okay, bis dann. Bis dann. Gott, bitte hilf Rana, diesen Kampf zu gewinnen. Ich will nicht, dass jemand anderes gewinnt. Sehr gut, Rana. Jetzt werde ich die Ergebnisse verkünden. Kommen wir zu den Punkten. Laka hier hat 4 von 5 Punkten erzielt. Und Rana hat 3 von 5 Punkten erzielt. Ragovir, beide ihrer Ringkämpfer haben genug Punkte für die nationale Meisterschaft. Lucky hat den Qualifikationskampf gewonnen. Du hast das großartig gemacht. Glückwunsch. Schulter okay? Mir geht's gut. Hey, Lucky. Ich glaube, wir haben noch einen Grund zum Feiern. Ich fange mit den Vorbereitungen an. Wie geht es dir? Gut. Und dir? Geht es dir gut? Sag mal, Randib, hast du vielleicht Angst bekommen, als du von meinem Ringkampf gehört hast? Sag's mir. Ich hatte keine Angst. Ich möchte dir was sagen. Du musst wirklich vorsichtig sein. Du hast dich qualifiziert. Aber vergiss nicht. Keine Sorge. Ich schaff das schon. Vertrau mir einfach, bitte. Aber sag mal, hat es dir gefallen, mich den Kampf gewinnen zu sehen? Ich freue mich so für dich. Wenn ich etwas erledigen soll, dann sag es mir bitte im Voraus. Ich will diese Sendung um 9 Uhr sehen. Ich höre die Musik darin auch so gern, Malati. Die Kinder sind so unschuldig. Es klingt wirklich schön. Das stimmt. Weißt du, Bado, als ich klein war, habe ich auch gut gesungen. Immer wenn ich in der Schule vor allen gesungen habe, habe ich meine Eltern ganz stolz gemacht. Aber nach meiner Hochzeit habe ich damit aufgehört. Ich habe nur noch Schlaflieder für Laka gesungen.
Du solltest unbedingt wieder mit dem Singen anfangen. Und ich ringe. Dann haben wir beide mit unseren Talenten Erfolg. Und wer kümmert sich dann um den Haushalt? Sag mal, wolltest du etwas von mir? Ich wollte dich gerne um deinen Rat bitten. Was soll ich bei der Feier heute Abend anziehen? Wähl eines davon aus. Die Farbe steht dir gut. Du solltest das Kleid anziehen. Genau das wäre auch meine Wahl gewesen. Mütter wissen, was ihren Kindern gefällt, oder? Oder? Jetzt geh schon. Ja, Zieh Malati. das Kleid an. In Ordnung. Bardo hat mich übel erwischt. Es tut so weh. Bardo? Verstehe. Das ist alles Bardos Schuld. Wow, du siehst super aus. Vorsicht, ich hoffe, niemand wünscht dir etwas Wirklich? Böses. Ja, du siehst heute glücklich aus. Warum sollte ich nicht glücklich sein? Ich habe 2 Gründe, um zu feiern. Du hast diese großartige Party organisiert, um Komal zu ehren. Sie hat sich entschieden, wieder zu ringen. Mein anderer Grund ist, dass Rana und Laka, Ringkämpfer meiner Ringkampfschule, beide ihre Qualifikationskämpfe gewonnen haben. Das macht mich glücklich. Ich stimme dir zu. Vardaan. Ich habe beschlossen, nicht zu kommentieren, was letztens passiert ist. Das bedeutet aber nicht, dass ich ignoriere, was Pragya da so treibt. Du unterstützt deine Pragya. Wenn ihre Berufswahl den Ruf dieser Familie beeinflussen sollte, dann vergesse ich, dass Pragya deine Frau oder meine Tochter ist. Hey, Payal! Was tragt ihr denn da für ein T-Shirt? Das hier sind T-Shirts mit Bardos Foto drauf. Ich habe sie bei Chandu in Auftrag gegeben. Mit Bardos Spruch, ich werde alle schlagen. Der ist ziemlich, wie sagt man nochmal, berühmt. Ich dachte, ich mache Werbung für Bardos Karriere, um sie zu unterstützen. Weißt du, Payal, ich habe auch T-Shirts in Auftrag gegeben, aber der Verkäufer hat sie einfach noch nicht geliefert. Egal, vergessen wir das. Jetzt sag doch mal, wo ist denn Bardo überhaupt? Bardo? Da ist sie. Gott segne dich. Gott segne dich. Gott segne dich. Ich wünsche mir nur eines für die Ringkämpfer dieser Familie. Ich möchte, dass Rana, Laka und Bardo Auszeichnungen für unsere Familie und unser Dorf holen. Ich will, dass sie unser Land unendlich stolz machen. Absolut. Malati, du hattest recht. Wie wird die Party denn aussehen? Gibt es Musik? Werden wir alle gemeinsam tanzen? Natürlich, Kailash. Diese Party ist für unsere Kinder. Wenn wir nicht tanzen, wäre sie doch unvollständig. Alles ist bereit. Aber Malati, wer wird denn heute tanzen? Kommt schon. Wir haben doch einen Superstar wie Chatta Singh in unserem Haus. Wir brauchen niemanden sonst. Niemand kann so unterhalten wie Chatta Singh. Wo bleibt er bloß? Warum ist er denn nicht hier? Guten Abend zusammen. Ich grüße Sie. Ach du meine Güte. Chatta Singh, was ist denn bloß mit Ihnen passiert? Wer hat Ihnen das angetan?
Also die Sache ist die. Gestern Abend bin ich die Treppe hochgegangen und als ich wieder runtergegangen bin, bin ich ausgerutscht. Und dann habe ich mich verletzt. Ganz einfach. Aber Chatta, so können Sie bei der Feier nicht singen und tanzen. Sie haben sich doch verletzt. Na, machen Sie sich keine Sorgen. Wenn ich mich erholt habe, können wir einfach nochmal feiern. Brappingeding, au, yeah. Chatta, das sehen wir dann noch. Jetzt müssen wir jemanden finden, der singt und tanzt. Ich habe eine tolle Idee. Was? Malati kann doch unglaublich gut singen. Malati, wenn du heute singst, dann würde die Feier noch viel besser werden. Ja, Mom, bitte sing. Aber Ich finde, sie hat recht. Wie kann ich singen? Ich werde nicht vor allen singen. Was meinst du denn mit vor allen? Das ist nur unsere Familie. Aber Aber was? Sing dieses Lied. Du weißt welches. Das erste Lied, das du für mich gesungen hast? Erinnerst du dich?